Das Großvater-Image haben sie längst abgelegt. Die volkstümlich Spritzlappen genannten Schmutzfänger. Denn die Produkte von Volkswagen Zubehör sind nicht einfach nur aus Gummi gestanzt, sondern aerodynamisch ausgeformt, ohne Bohrungen im Blech zu befestigen. Und auch so ausgelegt, dass sie nicht am Lack schaben. Wir haben die vorderen Schmutzfänger 5TA 075-111, ca. 40 Euro, an einem Touran 5T1 montiert. Für andere MQB-Autos gibt es vergleichbare Angebote. Zur Vorbereitung wird die Lenkung ganz nach links eingeschlagen, wenn vorne links montiert werden soll. So kann man sich oft sogar das Aufbocken sparen. Dann die beiden unteren Schrauben am hinteren Ende der Rathausschale herausdrehen. Je nach Modell und Baustand TX25 oder TX45. Bei letzterer Größe Kunststoffdübel ersetzen. Jetzt Schmutzfänger mit zwei Schrauben befestigen. Er steht minimal von der Lackfläche des Kotflügels ab, damit es dort keine Abriebspuren gibt. Nun die beiden zusätzlichen Löcher erst mittig mit 2,5 mm vorbohren, dann auf 8 mm aufbohren. Unbedingt vergewissern, dass kein Blech getroffen wird. Schließlich die Kunststoffspreizdübel einsetzen. Fertig!